Es geht weiter, immer weiter bei The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Und wie erwähnt in der letzten Folge habe ich jetzt oft ein bisschen die Zeit genutzt, um zum einen, also zumindest mal, die einzelnen Symbole auf der Karte oder Marker, wie auch immer, noch ein bisschen abzudaten mit irgendwie veraltete, die gar nicht mehr gestummen haben. Ich habe andere noch gesetzt, sprich wieder irgendwie neue Schreine gesetzt, wenn man so will. Die wir natürlich auch nach und nach wieder ansteuern werden. Ich glaube, zu Beginn nehme ich einen hier in der Nähe. Ich glaube, das ist eine gute Idee. Am besten nehme ich da Epona mit, damit ich da schneller hinkomme. Weil ich glaube, die Schreine, die wir sowieso irgendwie auf dem normalen Weg finden und sowieso auch auf dem Weg zu den 4 Gebieten, also sprich eigentlich der Hauptstory entlang, müssen eigentlich auch die Schreine sein, die eher einfach zu machen sind. Warum das mit dem einfach gerade so wichtig ist, liegt natürlich auch daran, dass ich eigentlich nachher dann nach Angenstedt zurück will, wo wir gerade waren, um mir noch die Monster Platz zu machen. Ne? Da ist irgendwie eine große Monster-Invasion, wo wir uns darum kümmern werden. Oder wollen vor allem. Und ich habe im Osten ein bisschen die Zeit genutzt, um wieder ein bisschen meine Feen aufzustocken, die ich hatte. Also mit einem alten Order zurück quasi. Oder auch Donnerblumen noch ein paar gefarmt. Und, was habe ich noch gemacht? Etwas Wichtiges oder halbwegs Wichtiges. Ab und zu ja, ein paar Früchte, Äpfel und so. Nein, natürlich genau, Feuerfrüchte, Eisfrüchte, Donner, Elektrofrüchte haben wir jetzt nicht so viel gefunden, aber egal. Und auch noch ein paar Erze hier. Ich habe noch irgendwie 3 Diamant gefunden, noch ein bisschen davon. Von allem ein bisschen was, damit ich wieder verkaufen kann und ja. Ich will dann relativ schnell mal auf die 1500 Rubine kommen, die ich ja brauche für unser eigenes Haus. In Taburasa, Und dazu später mehr. Ohne so Angst, mal runter nochmal aufsuchen bringt nichts, weil ich habe zu wenig. Ja, ihr habt zu wenig. Also, ihr könnt was anderes upgraden. Ich bin falsch. Sogar ein bisschen seltsam aus da vorne. Die Monsterwehr, holen wir so auf mal irgendeine Monsterwehr unterwegs, aber irgendwie gesehen habe ich noch nicht so richtig. Noch ein bisschen schräg. Epona ganz ruhig, was ist denn los mit dir? Ist langsam Gewitter oder was? So, also wir gehen den Weg kurz entlang und sprich, also hier waren wir schon, das heißt wir gehen mal darüber. Und heute ein bisschen schwer zu lenken, merke ich gerade. Wenn aber schon richtig war. Ja, okay. Und sogar damals der Ort, wo ich... Das ist der Ort, hä? Hab ich ja komplett vergessen. Da ist ja hier. Interessant. Hatte damals irgendwie ein Bivarok oder Ivarok-Monster plus eine Truhe. Damals so doof war, die irgendwie zu holen. Jetzt weiß ich, wenn man die Bivaroks platt macht. Naja, aber später. Obwohl es im Aufwärmen gar nicht so schlecht wäre, so ein Bivarok-Viech. Friedhofbrücke. Also nicht Friedhof, sondern Friedhof. Wir sind auch überall noch ein paar Feuerfrüchte hängen. Ja, ja, ja. Ne, was sind halt wieder mehr machen will künftig, ist wirklich halt Eisfrüchte einsetzen, weil die sind vor allem bei solchen Gegnern, sind die echt Gold wert. Man unterschätzt das gerne mal, aber die sind echt geil. So, da hinten sieht man schon den Schrein. Ups. Falscher Knopf. Nur noch kurz warten. Ich habe übrigens auch noch versucht, nach Schloss Hyrule zu gehen und den zu aktivieren. Also generell hat irgendwie schon die Option gehabt, von wegen, ja, kann doch zumindest die Tempel schon mal aktivieren. Wenn wir schon mal die Teleport-Punkte haben. Ich habe bis jetzt noch dagegen gestreut, weil ich nicht sicher war. Und vielleicht doch noch irgendwas passiert. Also ob unterwegs vielleicht irgendwie in eine Szene reinkomme, etwas triggere oder so.
Obwohl es eigentlich unwahrscheinlich ist. Aber ja, man weiß ja, wie es ist. So, das hier müsste eigentlich der, sag ich jetzt mal, Standardweg sein, nach Eldinville. Dann nehme ich jetzt mal an, dass dieser Schrein eher easy sein wird. Rückwärts gewandt. Ah, ja, ich sage ja easy. Also zumindest bisher. Ist das erste Rätsel, war. So, da rein muss ich. Okidoki. Problem ist, ich komme gar nicht so weit rüber. Ah doch, krass. Wo ich mir gerade ernsthaft frage, warum ich es jetzt überhaupt so gemacht habe, weil... Okay, das so gereicht. Hätte gerade eigentlich auch hinschwimmen können. Stahlkonstruktbogen. Oh, er hat noch Platz, okay. Dann nochmal einen gerade habe, der kaputt geht. Beziehungsweise kaputt ging. Noch besser. Okidoki. Du. Kann man noch gucken, was es sonst noch wäre. Nö, hier nix. Da hat es bloß Feuer, das haben wir schon getan. Ach, ernsthaft? Ups. Ein Fehler. Achso, weil es im Pfeil nicht geht, okay, macht Sinn. Ich will wieder einen Pfeil anstecken und dann die Fackeln da vorne anzünden, aber das Problem ist ja, das geht so ja gar nicht. Ich muss die Fackeln immer wieder wegstecken. Ich könnte natürlich jetzt das Rodenit-Schwert nehmen, ich lege mal den ganz kurz ab. Oder kann später mitnehmen. Ja, so einfache Schreine ab und zu finde ich schon ganz nett. Vor allem, wenn er halt noch andere Pläne hat, wa? Ah, okay. Diese haut mal wieder zurück. Gut zu wissen. Und hier kannst du auch, wa? Okay. Hey. Och, lass mich raten. Der war natürlich klar, das zweite Tor aufgeht hier durch. Und wieder rausnehmen, so dass das zweite Tor weg war. Ja, war klar, okay. Das heißt, jetzt packe ich den halt einfach mal ins erste Tor rein. So, wir haben ja schon ein zweite reingepackt, also insofern klappt das schon mal. Das heißt, wir gehen mal durch das erste Tor, nun die Zeit umkehren, geht das zweite Tor auf und fertig ist das Ganze. Die Reichweite ist echt krass von der Zeitumkehr.
Sonst noch was? Nö. Ein netter kleiner Schrein bringt uns ein weiteres Segenslicht. Aha, möge es mir Kraft schenken. Ja, normalerweise kommt irgendein Spruch von wegen, ja, möge das böse Bann oder so. Weil cool wäre, wenn irgendwie auch mal die Sprüche kämen wie, ja, möge es dir Weisheit schenken, möge es dir Mut schenken. Gut, einer der Schreine, die ich markiert habe, ist gemacht. Dann gehen wir wieder zurück hier zum Spähposten. Holen uns 2 Herzen. Dann gehen wir zu einem Pferdestall, damit man ein bisschen schlafen kann für extra Ausdauer und extra Herzen. Und dann machen wir uns auf den Weg nach Angelstedt. Ich würde sagen, am besten nachts, dann kann ich mich am besten anschleichen. Und cool wäre, wenn ich mich wirklich in die Monster auch anschleichen könnte. Ich denke mal, bei einigen wird es funktionieren, bei anderen eher weniger. Wie es halt so ist, war. Ich rucke das Spiel heute ein bisschen. Also vielleicht nicht das Spiel selber, sondern irgendwie die Aufnahme. Ich glaube, Tears of the Kingdom ist ein bisschen stabiler als noch dazu mal in Breath of the Wild. Wobei, das wurde ja auch für die Wii U noch entwickelt, Darf nicht vergessen, war noch 2016, 17, ne? Ist schon alter Schwede, schon so lange her. Ich habe wieder Herzen. Ja. Wieder das Miasma ist weg. Tschung, tschung. Bring der Welt den Frieden zurück. Jetzt müsste ich 11 Herzen haben. Warte, 3, 6, 9, 10, 11. Perfekt. Aber man gesagt, bis 15 Herzen will ich sicher mal das erste machen mit den Segenslichtern für Herzcontainer halt. Und dann wiederum kann ich mir vorstellen, dass wir dann erst einmal wieder Ausdauer machen. 15 Herzen sind eigentlich schon die Hälfte, war. Obwohl, ich glaube, wenn ich jetzt nur schon den Rest der Hauptstory machen würde, käme ich auch schon fast auf 15 Herzen, weil wir jetzt sicher wieder 3, 4 Tempel noch geben. Dann haben wir noch wieder irgendwie 3, 4 Bosse und somit halt auch wieder Herzcontainer, also da werden wir sicher relativ schnell auffüllen. Wir wissen jetzt natürlich noch viele weitere Schreine. Die müssen wir alle im Flows Let's Plays noch machen. Wasserfrüchte brauchen wir aktuell nicht. Obwohl, jawohl, ja gut, den Zura soll ich ja auch schon bald wieder, da war ja was. Ja, mal die Zura so eine dritte, war ja als nächste Station zu den Gerudos. Da war ja was. Das Malombe. Wir haben es gerne. Ich bin Malon. Donnerplateau, Drachenbaum. Ich bin jetzt vom goldenen Pferd von. Nee, warte mal, das war das. Also das goldene Pferd von Zelda war aber mit dem Hebergebirge. Das ist eigentlich noch da. Oder? Das ist mittlerweile weg. Eventuell der Schneesturm, der in der Ordnung bedroht und weg ist, kann das Pferd vielleicht auch weg sein. Obwohl, warum auch? Ein Schlammvergifter soll er sein. Ja, ich weiß. Und so aus, wie gesagt, wollen wir bald. Bald. Hi. Gib die Prämie, Mann. Oh. Oh. Ja, danke schön. So. Dann wären wir hier soweit ready. Sternsymbol hier. Warte mal, war ja Hateno, ach stimmt, unser altes Haus, ja, das wir damals gesehen haben, genau. Eigentlich müssen wir jetzt sofort dahin, aber wir auch ein bisschen Action haben.
Könnt ihr auch die restlichen Geoglyphen noch raussuchen, wobei einer haben wir direkt hier unten in Angel steht. Und da jetzt das Dorf, die Stadt, wie auch immer, schon so wieder Thema war, denke ich mir, kann es nicht schauen, das Teil jetzt endlich mal befreien. Oder versuchen zu befreien. So. Ich frage mich gerade, ob ich vielleicht Tulin Smart erstmal deaktivieren soll. Ich will mich ja mehr oder weniger anschleichen. Das könnte ein bisschen doof werden. Aber wo anschleichen? Wieso brennt eigentlich dort? Und dann gab mehrere. Wieso brennt eigentlich der Brunnen hier? So sieht das nur so aus. Brunnen kümmern wir mich später. Wir haben ja gerade gesehen, wieder sehr viele Feinde. 3 Stück waren hinter uns, so wie es aussieht, sind sehr schwarze. Also das ist wieder mal. Das wird ganz, ganz heikel, mit dem fertig zu werden. Einer war hier. Und dem könnte ich ja eigentlich, wenn er mir den Rücken zudreht, direkt mit einem Hieb platt machen. Die Frage ist, soll ich mal... Haben wir nicht irgendwo so... Ah, hier. Schleifmedizin. Komm, wir werden es sonst eh nie brauchen. Wenn nicht jetzt, wann dann? Da pennt einer, hä? Aber das heißt einer mehrere. Jetzt müssen wir ein Ninja sein, Freunde. So, der pennt jetzt auch. Nein, doch nicht. Wieso konnte ich eigentlich den jetzt gar nicht irgendwie überraschen? Egal. Okay, den kann ich mitnehmen. Hä? Oh Gott, hey. Das sind ja verdammt viele Monster hier. Gut, ich meine, das waren schon schwarze. Das haben die relativ gut platt gemacht. Aber ich meine deswegen, dass es viele sind, weil da oben die Anzeige. Ein Sechstel runter oder so? Meine Fresse, ey. Ich muss zugeben, ich bin ein bisschen zu ungeduldig für sowas. Sind das... Okay, ein Teil Penta. So, nur da ist Rückte, Freunde.
So, die beiden Dinger ist leider down, dafür aber die noch. Naja, also wir kommen einigermaßen voran, ne? Sagen wir es mal so. Und überraschend ist halt immer so eine Sache. Klappt zwar relativ gut, aber wenn du halt trotzdem Monster alle platt machst, ist es halt doof. Schildtasche ist voll. Ja, aber es ist halt so ein Ritterschild. Also eigentlich schon ein guter Schild. Von dem her. Das sind eigentlich alle abgegradet. Das heißt, theoretisch, wenn ich jetzt den nehmen würde. Ah, war ein schwarzer, stimmt. Okay, macht Sinn. Was ist das für eine Waffe hier? Eine Fischerharpune. Okay. Die man es brauche, ist eher fragwürdig. Damit den Bögen auch, aber immerhin habe ich welche. So, also wir wissen natürlich, dass hier auf dem großen Schiff noch welche sind. Der ist sogar noch ein ganz, ganz großer. Den dahinter würde ich gerne wieder irgendwie mit Anschleichen platt machen. Der große wird irgendwie so ein Hinox-Boss sein. Den muss ich am Schluss irgendwie machen. Ich würde mal wegteleportieren, geht nicht, wa? Schnell von der anderen Seite her zum Schiff zu kommen und dann dort anzugreifen. Ich glaube, das wird schwierig. Hier noch welche? Nee. Da oben ist einer, wie kommt der da hin? Ah, ist auch einer. Ach, das ist der beim Brunnen, genau. Sag mal. Nicht mit mir, Freunde, nicht mit mir. Ja, die machen schon Damage leider. Dann gucken wir die noch. Eigentlich fast zu schade, war die jetzt einfach immer so einzusetzen. Felsbrockenhammer. Generell kann man das schon gebrauchen. Das Herz ist sogar noch schön pulsiert. Ah, der gar nicht reagiert. Ernsthaft jetzt? Und ich mach seine Kumpel hier vorne platt. Das ist ihm scheißegal.
Nicht mal die Hälfte, Alter. Gut, es waren wohl viele Schwarze schon dabei. Wie sieht es jetzt da vorne aus? Echsen, 2 Schwarze und da vorne noch ein Blauer. Könnt doch mal. Ja, servus. Ja, ich bin's, der Link. Okay, ich mache einen anderen Schild. Danke, Fee. Du freust dich, hä? Da freust du dich, ja? Nicht sehr, wie ich mich freue. Mal gucken. Das Ding auf dem Boden, davon nehme ich hier lieber Soldatenschwert mit. Dankeschön. Über die Hälfte schon mal down. Okay, natürlich einiges einstecken müssen, das ist auch klar. Vor allem irgendwie das Blocken, weil gut, bei Blocken bei dem Gegner ist irgendwie so. Ich glaube nicht gerade das, was er gerne hätte. Bei Kälteangriffen braucht mehr Dinger mit Abwehr und. Naja, okay. Okay, Abwehr, schon mal gut. Gerade natürlich auch, wenn da oben so ein scheiß Hinox noch sein sollte. Mal gucken, ich bin auf die Eisschwerter noch. Genau, das wäre so schlecht. Hier haben wir einen Bogen. Switch mal wieder. Aber es ist gut zu wissen, so ein Stahlkonstruktbogen, dass der auf die Entfernung schon mal reicht, auch für die blauen. Ich sollte echt wissen, wie viel es von denen noch gibt. Ich würde ansonsten sagen. Gehen wir doch hier mal vorbei. Okay, oder auch nicht.
Wir gehen halt da hoch, damit ich erst von der Seite aus angreifen könnte. Dann doch cool, dass ich trotzdem nur ein Item verbrauche. Halt, die Affe ist schon wieder weg. Pferde, nein, die nützen mir natürlich auch nichts. Das ist doof, das ist doch doof. Wie komme ich da jetzt irgendwie seitwärts hoch? Will ich aber nicht. Da wohl kaum anders gehen, wa? Oh je, oh je. Ja, ich habe irgendwie auch Angst, dass wenn ich jetzt irgendwie hier rausspaziere quasi, wenn ich jetzt sage, okay, ich hätte gerne einen höheren Punkt. Das hat auch nicht funktioniert, Ich glaube, ja, von dem Turm rüber segeln, ja, okay, aber das könnte scheiße sein. Man kann es probieren. Am liebsten halt wieder irgendwie sogar da die Klippe hoch und so und dann schnell rüber. Warte mal. Bin ich gerade so doof oder tue ich nur so? Da kam ich ja hoch. Naja, mehr oder weniger. Link, du brauchst nur ganz kurz. Nein, doch nicht so, Link. Bitte. Tu mir den Gefallen. Bitte geh einmal ganz hoch da. Nein, nicht so, Link. Du hast vorhin doch auch geschafft, Kumpel. Warum konnte er es vorhin, jetzt kann er wieder nicht? Es gibt Dinge in diesem Spiel, die ich einfach nicht verstehe. Ich will eigentlich nur einen Deckensprung nach da oben einsetzen. Das wird so gut funktionieren, theoretisch.
Aber nein, wenn links natürlich so bescheuert anstellt, klappt natürlich nicht. Also das sind so Momente, wo ich es hasse. Nur so Spiele wie diese jetzt einfach hasse. Der hat natürlich schon gesehen, dass irgendwie auch da im Floß wäre. Also sowas ähnliches im Floß. Okay, komm. Nee, komm, dann bringt's nichts. Also noch gerne versuchen würde, aber das müssen wir dann kurz anders machen. Von hier aus, genau. Was ich gerne noch testen würde, ist, ob ich irgendwie so eine Eisscholle hinkriege. Oh, sogar 2 zum Preis in einem. Oder einer, besser gesagt. Ich kann wunderbar die Waffe dafür einsetzen, aber ich will sie nicht die Waffe verbrauchen. So, das ist erstmal kalt gestellt. Der kommt gleich wieder, wa? Ja, soll er mal. So. Was ist denn das ja eigentlich? Ein Fischschild. Okay, nee. Nee, nehmen wir irgendwas Besseres. Mal gucken, was sie noch so an Waffen hatten. Wieder Zweihänder, klingt auch nicht schlecht. Mir geht es vor allem darum, weil ich eigentlich genau weiß, nach das Vieh einen großen Platt gemacht habe. Wenn da eine Cutscene kommt oder sonst irgendwas passiert. Yo, hey, was geht? Okay. Also natürlich gerne. Gib mir eine Waffe her, Mann! Wolltest du jetzt eine andere Waffe oder was?
Das Vieh kostet mich einiges an Waffen. Lecco mio, ey. Der ganze Kampf halt, Sag mal. Kumpel, ich stehe hinter dir, ja? Hier! Wow. Das war episch. Schwarzer Bossbockhorn. So, einer lebt doch noch. Wo ist denn der? Wir müssen noch langsam eine Vermissmeldung aufgeben. Denken, ey, meine Freunde, wo seid ihr alle? Also im Allgemeinen lief es aber gut, Eben da mit den Teilungen und so zum Teil noch. Man weiß ja, bei solchen Bossen ist es mal eher ein bisschen schwierig. Andere, jetzt mal sind da ein bisschen einfacher. Dann ist schon irgendwie auch nur ein Gegner, sich auf einen Leuen einzustimmen, ist dann doch relativ ein bisschen einfacher. Hä? Jetzt wäre das Sensor Plus ganz gut, wenn er irgendwie nach einem Monster suchen könnte. Man war doch praktisch schon überall in der Stadt, hätte mir doch irgendwie schon mal über den Weg laufen müssen. Da unten steht die Göttin, ernsthaft? Okay. Also doch wieder mal Tulin einschalten. Vielleicht sieht er etwas, was ich nicht gesehen habe. Irgendwie so ein Aussichtspunkt natürlich, wäre irgendwie cool, aber ich war auch schon überall. Ich glaube, hier auf dem Schiff gibt es auch nicht irgendwie noch was Verstecktes, oder? Warte mal, das Ding kann ich nicht irgendwie aufschieben. Nee, geht nicht, okay. Das wäre da unten noch einer. Hä, ich bin verwirrt. Das Spiel verwirrt mich, da ist nichts Neues. Es sind immer 44 Minuten, Freunde, aber das macht nichts, weil ich werde die Folge vermutlich jetzt zusammenschneiden und dann passt das sowieso ganz gut. Oder lass es so wie es ist, das ist eine andere Variante. Aber wo ist der? Es kann nur einer sein, Freunde. Aber hier drin noch nichts? Versteck. Wenn sie entdeckt werden, dann zur Hilfe, nochmal zur Hilfe. Okay. Das ist doch versteckt. Ich war schon gefragt, wie das eigentlich sein kann. Dann kriegt ihr das Ding nicht weg, Okay, vielleicht später. Also drin ist zwar jemand, aber kein Monster. Leider. Monster wäre es lieber gewesen. Was ist denn das? Schwertgras. Ja, braucht es nicht. Warte mal. Okay. Dann nur gerade, dass die Anzeige Monster oder plötzlich weg war, kurz. Dass ein Zeichen dafür war, aber... Ja, fehlt doch einer. Und denke mal einer, mehr als einer will mich jetzt wundern. Boah, das ist nur so etwas, was man einfach hasst. Wenn du so schön unterwegs bist im Spiel und denkst, ja, ist alles cool, hast alles gemacht, und da fehlt ja ein Gegner.
Ah, ich dachte, du könntest meine Herzen auffüllen, aber okay. Dann eben nicht. Dem Schiff war ich ja auch schon. Okay, ich meine, wir haben uns schon immer gewundert, warum brennt es aus dem Brunnen. Ist da unten etwas? Da jemand? Ja, leck mich, ernsthaft. Du bist übrigens der letzte Kumpel, ja? Also. Stimmt, ja? So gehen die auch kaputt. Hm? Na sowas, die Monster lernen gar nicht mehr. Sind sie etwa fort? Oi! Rosal und alle anderen, ihr könnt ins herkommen. Schreit gerade ernsthaft über ganz Hyrule. Wegen, hey, kommt alle zurück, Mann. Fast. Sind alle fort, jedes Einzelne. Ja. Dieser edle Reck ist aus dem Nichts erschienen, er aufgetaucht und hat sämtliche Monster im Dorf das Licht ausgeblasen. Mahat. Das Mächtige in Wahrheit bist du hart wie Stahl. Oh. Schön. Ja, Mann, gut gemacht, ey, du bist voll cool. Oh. Und das Dorf wieder aufbauen. Nicht verzagen, Landa fragen. Oh. Landa, du bist nur ein Besucher in unserem Dorf und willst selbstlos helfen. Vielen Dank dir auch. Auch dir. Oh. Bis das Dorf wieder aufgebaut ist, okay. Muss ich vielleicht dabei auch noch helfen, oder was? Oh. Dem Dorfe kann geholfen werden. Wir Baufragen ist der Mann da, nämlich Landa. Mein Ziel Aussehen mag täuschen, noch in Sachen Häuserbau mache ich die Arbeit von 10. Zudem bin ich dir, nein, diesem ganzen Dorf auch schrecklich dankbar dafür. Und der fesche Zimmermannsmeister von Welt sagt, er kennt dich für Wohltaten, verstehen Sie ja von selbst, oder? Darum will ich beim Aufbau aller Betriebe behilflich sein. Auch Restaurant und Truhenspielladen. Dächer, Hyrule-Reis. Baumstämme Hyrule-Reis, ja? Ja, helfen wir beim Aufbau. Was, du willst helfen? Aber das können wir doch gar nicht nie und nimmer annehmen. Doch, das müsst ihr. Und wie sehr sie das sogar müssen, Freunde, das erfahren wir in der nächsten Ausgabe. Bis dahin, bye bye.